Wer macht's? Wer macht's? Wer macht's? Wisst ihr's? Olippesi! Ich hab' ich auch nicht gemacht. Ich hab' ich auch nicht gemacht. Spart's einfach. Du bist scheiße. Ich hab' ich auch nicht gemacht. Hast du dir die Radieschen aus, mein Bett? Ich hab' ich auch nicht gemacht. Wer hat angefangen? Mhm. Das ist der Wester. Ja, Mann, ich will sich ausziehen. Deine Bruder will sich ausziehen. Martin! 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 Wer ist dieser Martin? Neues Lied. Martin! Martin! Hör der Presse! Ja! Endlich! Martin! Ey, du bist ja auch da! Kurzer Applaus von Martin! Wir sehen, man klatscht, Leute. Ja, ja, stimmt. Alter, aus Ultisleben. Wollst du noch an Ultisleben? Genau! Da haben wir so geil gefressen damals, Alter. Das war so geil. Fünf Uhr, weiß auf, voll fressen und in ne Pissrinne aus Edelstein. Mehr geht nicht, Alter. Er hat mir wohl gesagt, wie er ist, weil wir haben noch... Die Kräser! Ronnen! Übrigens, wer die Videos von uns sieht, dass wir uns ficken, die kriegt ihr auch kostenlos, die müsst ihr nicht bezahlen. Ausziehen! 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 Sekunde! Denswix! Denswix, aber von uns und das Amt aus Götter Raten. Ausziehen! Der nächste ist für die ganz kranken Sexfreaks unter euch. Jawoll! Und da kommt wieder eine Frage. Ausziehen! Du dürftest raus sein, außer du bist operiert vorher gewesen. Sack ab mit der Aschschere! Das klingt nicht! Also hier kommt alle noch ungefähr 16 Zentimeter, das ist unter der Penislänger. Alle, die hier sind, kommen hier alle ungefähr nach vorne. Du hast eine sehr schöne Mütze und eine sehr schöne Herkunft. Wir sind aus Mischeln. Wir sind die schlechteste Band aus Mischeln. Es gibt dort viel besser. Aber uns laden sie ein, brauche ich nicht. Doch wir sind ja noch bekämpfer. Mischeln gibt's doch gar nicht. Und ich laufe so durch Mischeln und da quatscht mich so ein Alter von der Seite an. Und zwar klang das so. Das nächste Lied. Vielleicht kennt ihr das alle. Du bist beim Rewe oder im Netto. Und da steht auch in so einem Verein. Und die sagen immer. Eine Bitch! Können wir uns über Schlampen unterhalten? Nein, können wir nicht. Können wir uns über Koalas unterhalten und alles sowas. Und du willst einfach nur sechs Stammburg kaufen und sagst. Nein, danke! Ja! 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 Ausziehe! Die Flossen hoch! Ich hab meinen zu dran. Wer traut sich nicht? Da ist auch was Mischeln! Mischelnverschwörung! Alter! Das ist ja nur Minus, Junge! Ich bin doch nicht, Junge! Ich fange nicht an! So! Ja! Wahrscheinlich hab ich mit den Dedi-Bärten gusselt! Das ist ja nur eine Wünsche. Also nie. Das ist ja nur eine Sixt affairs sichern... oder nicht! Das ist ja nicht. Es gefällt euch mit! Und noch mal eine für alle! Auf Ralf! Auf Ralf! Wenn du nicht ganz so blöde bist, dann kriegst du einen Arbeitsvertrag. Hat einer Bock am Brett zauften? Hat ja jemand eine Schokomilch ausgekippt oder an die Wand geschissen? Dann holt doch mal eine zusammen, dann hat's der Letzte verstanden! Auf Ralf! Auf Ralf! Aussehen! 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 Komm wir ziehen uns alle aus! Pass auf jetzt! Wir ziehen uns alle aus! Soll ich noch klappen aufmachen? Ja! Nein! Da brauche ich aber noch eine Ohre, da wille! Zeig mal Spaß! Uh! Da sind noch viele weitere Kräfte! Wir haben noch viele weitere Lieder! Ja! Und beides! Jetzt fangen wir an eklig zu werden! Endlich! Huiiii! Wir haben noch ein paar T-Shirts! Kann mir einer das vorlesen, was wir spielen? Der nächste Lied ist jetzt kann ich hier nicht fixen! Das ist für die Langhaarigen! Hatte ich auch mal! Aber nur hier so! Also! Jetzt noch hier schöne Lieder! Schweine Lieder! Ich bin ein dummes Schwein! Ich bin ein dummes Schwein! Ich bin ein dummes Schwein! Was? Was? Super! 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 Nochmal! Nochmal! Das Lied heißt mit der Achse in den gezuckt! Jetzt besser! 1, 2, 3, 4! Nein! Das ist falsch! Ihr seid nicht nur das beste Publikum! Ihr seid auch die vernünftigsten Menschen, die es gibt in Deutschland! Ja! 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 Das ist ja gar nicht klar! Das können wir nicht glauben! Das ist scheiße! Hast du am Bett auch einen Kotzämmer stehen? 3, 3! Oberkörper frei! 2, 3! Alter! Du guckst dich schla- Alter! Das ist Eis-Leber-Undung! Das ist... Gott, ein küsst! Oh! Sieg! Das ist ja geil! Oh! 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 Ich hab's nicht erkannt! Aus Knappern-Dist! Das Knappern-Dist kommt auch erkannt! Oh! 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 HeJust! Oh! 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 And LABENG JULER! Oh! Oh! 저희- Also, umso weiter ihr nach hinten geht, umso weiter kommt Dennis, Dennis ist unser Gesang, Nr. 2. Ihr Paul-Mensch! Dankeschön! Jetzt hier oben! Ihr seid selber schuld! Ihr seid beide selber schuld! Jetzt kommt's! Aber richtig, oder? Oder? Hab ich heute noch mal rasiert? Und auch! Und beides! Wir haben hier ausreichend gearbeitet! Wir wollen jetzt nach Hause, weil es das war wohl über Stunden! Tschüss und auf Wiedersehen! Also, wenn's rausziehen, war's das jetzt! An und vor sich! Das war alles! Ja, ich würde! Ja, ich würde! Ja! Ja, aber vielleicht noch mal kümmern zum Haus! Vielen Dank.